Wer küsst den Frosch? Von Erwin Moser. In einem Teich lebte einmal ein kleiner Frosch. Der Frosch war zufrieden und heiter, denn er hatte alles, was er brauchte. Ein Bett in einem alten Reifen und viel klares Wasser. Mehr braucht ein Frosch nicht, dachte er, bis er eines Tages zwei Eichkätzchen in einem hohlen Baum beobachtete, die sich küssten. Ach, sieht das schön aus, dachte der Frosch und er fühlte sich plötzlich sehr allein. Ich möchte auch jemanden haben, der mich küsst, sagte der kleine Frosch und machte sich gleich auf die Suche. Am Teichufer ging ein Storch spazieren. Ob der mich küssen würde? Überlegte der kleine Frosch. Ja, gewiss. Aber er hat so einen spitzen Mund, das wird nicht gut gehen. Ich frage ihn lieber nicht. Am Waldrand sah der kleine Frosch einen Bären. Schön ist der. Stark und pelzig, aber zum Küssen wohl auch nicht der Richtige. Ungefähr um 2 Meter zu groß. Er könnte mich beim Küssen aus Versehen erdrücken. Da traf der Frosch eine Mücke. Warte, rief er. Ich möchte dich kurz küssen. Küssen? Rief die Mücke. Für wie blöd hältst du mich eigentlich? Fressen willst du mich, sag's doch gleich. Aber ohne mich, such dir eine dümmere. Und flog rasch davon. Als nächstes traf der Frosch eine Maus. Möchtest du mich mal küssen? Fragte der Frosch. Die Maus sah ihn von oben bis unten an und überlegte lange. Nein, danke, sagte sie schließlich. Du bist mir zu grün. Wenn du grau wärst und ordentliche Ohren hättest, kleinere Augen und ein Schnurrbart und ein Fell, dann vielleicht. Der kleine Frosch war nun schon etwas traurig, aber er gab nicht auf. Irgendwann wird mich jemand küssen und es wird wundervoll sein. Da sah er eine Schildkröte. Ob die vielleicht? Ach nein, die ist mir doch etwas zu alt mit ihren 105 Jahren. Da traf er einen Igel im Laub. Sieht nett aus, mit seiner spitzen Nase, dachte der Frosch. Aber die Stacheln, die vielen Stacheln. Armer Kerl, den wird wohl nie jemand küssen. Im Möhrenfeld traf der Frosch einen Hasen. Willst du mich küssen? Fragte der kleine Frosch. Ich küsse nur Möhren, sagte der Hase. Schau so, knack. Und er biss herzhaft in eine Möhre. Der spinnt. Der weiß ja gar nicht, worum es beim Küssen geht. Vor einem Mausloch sah der kleine Frosch eine Katze. Die ist lieb, dachte er. Diesmal wird's klappen. Ich möchte dich gerne küssen, sagte er zu der Katze. Küssen, sagte die Katze. Das kostet dich 20 Mäuse, Kleiner. Hast du die etwa? Nein. Dann adieu, mein Lieber. Der Frosch ging zu seinem Teich zurück. Er setzte sich auf einen Stein und starrte ins Wasser. Niemand will mich küssen, dachte er traurig. Da sah er sein Spiegelbild im Wasser. Und plötzlich hatte der kleine Frosch einen Einfall. Ich werde mich eben selber küssen, dachte er. Als sich der Frosch zu seinem Spiegelbild hinunterbeugte und eben mit den Lippen die Wasseroberfläche berührte, kam blitzschnell ein Fisch herbeigeschwommen und schmatz, da war es passiert. Der Fisch hatte geglaubt, ein Wasserfloh ginge da spazieren und den hatte er fressen wollen. Der Frosch glaubte, der Fisch habe ihn geküsst. Ach, wie glücklich war da der kleine Frosch. Er hüpfte am Teichufer entlang und rief immer wieder: Ich bin geküsst worden, ich bin geküsst worden. Armer kleiner Frosch. In dieser Nacht schlief der Frosch in seinem Reifenbett besonders gut, denn er war glücklich. Ungefähr um Mitternacht kam eine kleine Unke zu seinem Bett. Die kleine Unke liebte den Frosch schon lange, aber sie war zu schüchtern, um es ihm zu sagen. Heute aber sah der Frosch so lieb aus, dass sich die Unke über ihn beugte und ihn küsste.
Tschüss. Tschüss.